Hallihallo zu einem neuen geklauten Witz. Jawohl, der geklaute Witz. Genau, jetzt machen wir etwas ganz Schönes. Zwei Schön. Super Rollen, eine Dame und ein Herr. Und zwar der Reporter, der Fernsehreporter und die Dame, die Geburtstag hat. Ja gut, also du könntest auch wählen. Wir können es auch umgekehrt machen. Du machst die Dame, die Geburtstag hat, und ich den Journalist. Ah, das ist gut. Dann nehme ich doch die Dame. Gut, also, dann bist du bereit? Können wir anfangen? Ja. Gut. Ja. Ready? Ja. Ja, sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen. Wir sind da bei Moment schnell, Moment. Was? Du bist ja ein Reporter, hast du gesagt. Ja. Was ist jetzt wieder? So. So. Jetzt. Weißt du, Rauschet's? Es rauscht. Gut. Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu einer weiteren Sendung Runde Geburtstag. Wir sind jetzt da bei der Frau Hugentobler. Frau Hugentobler, wie geht's Ihnen auch? Ja, sehr gut. Mir geht's sehr gut, wissen Sie. Sehr gut. Sehr schön. Ja. Nein, das freut uns natürlich. Ja, Sie sind noch so jung und rüstig, das gefällt mir. Sie fühlen sich also immer noch gut. Ja. Sehr, wisst ihr. Jetzt Also- haben wir noch das Geheimnis. Das Geheimnis haben Sie. Ja, das ist so. Ja. Ah, ja, das möchten wir natürlich, Zuschauer und ich natürlich auch, möchte das gerne wissen. Wie sind Sie denn so jung und rüstig geblieben? Wie lautet Ihr Geheimnis? Ja, es ist eine Art ganz einfach, wissen Sie. Etwa 40 Zigaretten im Tag. 40? Ja. Dann ein Gläschen, ein Fläschchen Schnaps, 2, 3 pro Tag. Pro Tag? Ja. Dann kein Sport und ein Haufen junge, hübsche Männer. Ja, aber Frau Hugentobler, darf ich denn, also ich darf Sie das ja sicher fragen, das ist ein runder Geburtstag. Wie alt sind Sie denn jetzt heute geworden? Ja, 30.